Und da sind wir wieder beim zweiten Let's Play Minecraft. Und Schmied, du schaffst es. Ah, da über musst du. Oh, sorry. Wo muss ich über? Ja, eben da, gerade über. Über den Klotz. Okay, Das der, schaffe ich nicht. Der wird schwer. Nein! Ich werde checken. Ey, komm mit Cheater kurz da. So, jetzt schaffst du es aber, jetzt schaffst du es. Ey, du Cheater, Mann. Okay, flieg da her. Okay, ich glaube, wir machen's mit. Ey, na du kommst es noch, Mann. Schmidt. Nein! Fuck, egal. Wir haben's geschafft. Okay, jetzt wieder aus dem Game Mode, Schmidt. Komm, mach, komm, mach, mach. Dort jetzt Golden Apple, ja, du weißt. Wo? Dort drüben. Ich habe die Hälfte genommen. Jetzt musst du noch nehmen. Wo? Dort drüben in der Kiste. Ja, Steht da tschüss. Nicht. In case you got hungry. Got hungry, oh. Wir gehen dann. Oh, Gold, Eisen, Redstone, Gold, Cola und Lapis Lazuli. Wow. Alle Erz, was geht, ha? Und jetzt auf Deutsch. Auf Deutsch? Ja, keine Ahnung. Diamant ist auf Deutsch, gerade weißt. Voll. Iron Ore wäre auf Englisch. Also Eisen, Iron Ore. Wo geht's da weiter? Genau, und dann drauf, dann übrig zum Gold. Schön. Du auch schön drauf. Wie nichts auf deine Tasche, Alter. Fuck! Schmied, ich weiß genau, was du machst. Okay, dann halt. Aber du darfst nie weiter fliegen, als du gewesen bist. Ist gut? Hä? Schmied. Voll. Wo geht's weiter? Nein, sehr nicht da! So mies, Alter. Nein, so wenn wir nicht anfangen, gehört, hä? Gehen wir jetzt zurück, Mann. Geh über, Mann. Dort über. Oh, zu den Diamanten, Mann. Ey, du willst. Jawohl! Dort über! Mhm. Ah nein, ja, komm, eigentlich, ja, komm, dann komm halt da. Du bist eh jetzt da oben. Jetzt weiss ich aber. Oh, dort oben! Oh, Alter, ist geschafft. Dann da. What? Meh, Mann! Das war mies gewesen. Ich würde sagen, ich fliege wieder zurück, wo ich gewesen bin. Bis dahin bin ich hergekommen. Alter, ist schon Stein im Weg. Ist gut, du kannst cheaten. Einfach immer bis da, wo ich gekommen bin. Ist gut? Ich weiß nicht, wo ich gekommen bin. Oh, da, wo ich gewesen bin, bist du auch gekommen. Ja, geschafft. What the fuck, der Sprung! Also, der check ich jetzt nicht. Keep going, what the hell? Das ist unmöglich, Mann. Was ist da? What the fuck, das schaffst du mal gar nicht. Komm, mach du zuerst. Schmidt, Hm? Was soll das? Was baust du da ab? Nicht. Nein, nein. Oh, komm, komm, jetzt, Mann. Wohin? Du hast mich auch geschafft. Ja, komm, das bin ich gewesen. Ja, da übrig. Alter, es geht ja nicht, Mann. In die kleine Ecke dort hinten. Da oben. Von da oben. Aha, sag doch das. Hä? Bin ich zu blöd, Mann? Ey, das geht echt nicht. Da ist Stein im. Oh. La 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 la. So. Scheiß! Ah, du Go! scheiß Wichser. Ey, nicht die, Mann. Ich hab nichts gemacht, ich hab nichts gemacht. Doch, du hast mich aber geschafft. Ja, du kannst auch fliegen rauf. Ich würde sagen, wir haben jetzt nicht lange geschafft ohne Flüge. Aber ist schon nicht. Ey, was wird da? Ja, ich's geschafft! Ich's geschafft! Aber auch nur wegen mir. Ah, da unten ist eine Tür aufgegangen, gehen wir grad. Exit! Komm, komm, komm. Kommst du? Kommst du? Minecart-Strecke ist so geil. Ich gehe ganz zuerst, oder willst du zuerst? Ich will zuerst. Okay, da. Komm grad in den. Okay. Ich gehe in den gehen. Und dann auf den Knopf drücken auf der Seite. Genau. Ich komme nach. Wo bist du? Wo, Alter, bist du schnell? Komm her, Mann, komm her. Oi. Wow! What the fuck? Was ist passiert? Ich fliege aber. Hey, wo bist Ja, du gelandet? ich komm nicht mehr raus. Oh, du musst klicken auf der Minecart. Ja, jetzt bist du am anderen. Und jetzt nochmal, genau. Ist das... Yeah, komm da, ich glaub, da rauf geht's. Meine Güte, hey, also die Map ist nicht chillig. Die ist aber anders geil. Ja, anders geil. Selbst stimmt. Man muss einfach können. Eben, Fliegen machen wir jetzt abschmecken, gell? Also, auf dem Kreativmodus kannst du sein, ist gut? Mhm. Ist ja einverstanden? Man darf immer auf dem Kreativmodus Ja, sein. einfach, du darfst nur dorthin fliegen, ja. Du darfst nur dorthin herfliegen, wo du gsi bist. Okay. Ah, nein, ein Seitensprung. Ich hasse dich. Ah, das war jetzt chillig gsi. Nein! Okay, der war ein bisschen viel gsi. Wo bist du? Ah, da oben. Wieso bist du jetzt da oben wieder? Ich bin da übergejumpt. Ja, ob du da raufkommst. Von da. Hä? Da. Hä, Da. wie bist du denn da Da. raufgekommen? Da. Da hat's eine Leiter. Aber mit dieser Leiter kommst du nicht rauf. Keine Ahnung. Du musst auf da entlang, dann da. So, oh Mann. Und da ist, das ist sehr schwer. Da musst du um die Ecke gumpen. Das kann... Hä? Schmied? Was? Was soll das mal? Ich weiß nicht mehr, wo ich gsi bin, Mann. Oh Ja, da. Fuck, Mann. Die sind so schwer, Mann. Ja, geschafft. Und über... So, das haben wir jetzt geschafft. Schmied, du bist ein Cheater, Mann. Bin ich gar nicht. Nein, nein. Du weißt nicht mal, wo ich bin. Okay, ja, stimmt. Und ich weiß es selber nicht mehr. Oh, der ist mies, der ist mies. Eben, ja. Oh, gell, die Sprünge sind schwer. Schmied? Weißt du, wir sind sehr falsch, oder was? Nein, wir sind schon richtig. Hoffe ich mal. Wo müssen wir hin? Ja, ich bin richtig. Ja, ich weiß aber nicht, wo ich hin muss. Einfach am Ah, Auto, wo du weitergegangen bist, einfach immer weiter. Ey, ich hab den am Schluss gefunden. Hey! Meine Güte. Nein, ich komm schon, ich hab nur wollen schauen. Hey, wo bist Da oben. du? Ah, Hinter- da! Du bist ja Schau. unten gewesen, glaub ich. Hab wieder Leiter dort hinten. Dort unten, ganz unten bist du. Nein, ich fang jetzt da an. Oh, Schmied, Alter, okay, dann halt. Alter, das geht Okay. ein Jahr, bis ich da mal... Okay, der ist gar nicht möglich. Ah, da, okay, ich sag das früher mal so. Oi! Ach, drüber raus, Mann. Und eben, ja, Yeah, Mann! Ey, Ich hab die, Checkpoint geöffnet. ey, die scheiße Internet hat keine Störung, aber... Dies. Dies. Ah, kein meinst Ja. du? Ah, ich hoffe es nicht. Wo ist Jackpot? Checkpoint. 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 Wir kriegen Checkpoint. Ich würde gerne Checkpoint kriegen. Und ja, Schmied, was sagst du zu dieser Wärme da in der Schweiz? Oder keine Ahnung, wo die Deutschland auch, keine Ahnung. Ah, nur eine Hitze. Findest du es gut oder schlecht? Gott. Also ja, ich finde es gerade Hammer, aber... Es ist schon schön, ja. Da denken wir richtig an die Ferien und ich sehe noch bald in 2 Wochen, Mann! Look at the wall ladder. Wall ladder? Hä? Weißt du, was Wall Ladder sind? Nee. Okay. Wo steht das? Da, wo bei mir. Look. Look at the wall ladder. Schau. Aber Wall ist, glaub, das habe ich, Walls in so Chica, Mann. Walls sind, glaub, sind es nicht, wie heißt das, Mura. Was? Mura? Mura. Ah, dort hinten! Wuhu! Da runter, Mann. Hure krass, Mann. So. So, da lang. Und so. Und jetzt? Ah, okay. Insgesamt geschafft. Da ist nochmal ein Checkpoint, oder? Pull lever to advance to the need level. To the next level. Yeah, hab's geschafft! Ich bin noch da. Ja, geschafft. Das glaube ich dir nicht, aber egal, komm. Ach, scheiß drauf. Gell. Für einen Anfänger. Oh, hure schön gemacht, gell? So. Wo bist du? Gell, hure schön gemacht. Irgendwie verschissen. Jo. Yeah, sehr schön. Ja, Mann, hure geile Wolken sind, glaub das, oder? Ja, voll, man, das sind Wolken. Das ist die Sonne in der Mitte. Geil gemacht, sehr cool gemacht. Checkpoint! Rain Cloud Match. Match, Match, Match. Boah, zum Glück fliegt. Bist du auch da? Ja. Ja, was können wir noch so reden? Hast du eine Idee? Was für ein Thema? Nee, nicht wirklich. Ja, studiere du, studiere du. Abfressen. Hey, hey, hey. Hey du. Hey, nicht so Wörter nicht sagen. What the hell? Nein! Da hat sie einen gezogen. Wo machen wir da hin? Ja, weiter, einfach geradeaus. Ja, genau. Fuck, fuck! Ich hab's geschafft. Schön. Mann, ey! Die scheiß Leiter hasse ich. Eben gestern. Ich hab dir gesagt, ich gestern, Der weiße Hai geschaut, Mann. Ich liebe den Film. Das ist so schwuler Das ist Film. keine Ahnung, Mann. Command the Power of Toys. Yeah. Nein. Hey, das auch schon geschafft. Ist sehr gut, Schmidt. Mann. Was? Nein, ja, ich bin einfach geflogen. Nein, wirklich, der weiße Hai ist gut. Alter, der ist so alt, der Film, ob 70er oder 80er Jahre. Und für die Jahreszeiten, oder nein, Jahreszeiten, für die alten Zeiten, Mann, ist das der Hammer, der Film. Findest du nicht? Voll. Es geht jetzt eigentlich. Okay. Hey, ein Lever gefunden, ein Lever. Direction 1, take a lever. Jump to the boathouse. Boathouse, jump to the boathouse. Ja, nimm du die. Nein! Das ist jetzt schwul gewesen von mir. So. Ey, ey, wo müssen wir jetzt hin? Ja, komm da mir, komm noch, komm mir noch, komm mir noch. Ich Alter, mal, komm mir du noch, Mann. Du musst in mein Haus, Alter. Ich gut sprechen Deutsch. Du? Nee. Ich spreche sehr gut Deutsch. Ich Schon. bin ja, sie. Oh, fuck! Aha. Von dort sind wir im Fall gestartet. Nice, sehr. Sicher schon. Ups. Schmidt, so ist richtig. Hä, aber Dort irgendwie unten müssen wir. ist, dort unten ist etwas. Ja, oh, ja voll. Sehr gut gesehen, sehr gut gesehen. Ich komme jetzt auf da runter. So, schau drauf. The Boathouse. Ja, voll, wir sind richtig. Wo bist jetzt du? Schon drinnen. Ah, okay. Oh, Schmied, man, ich hab einen Lever gehabt. Du bist alles kaputt. Das ist, habe ich jetzt nicht ich kaputt gemacht. Nein, ich meine, ist schon ein Loch gewesen. Ja, Also ohne Scheiß. ja, das ist wie runtergegangen plötzlich. Ja, selbst schon, aber. Ah, ist schon. Also, ich kann es nicht lesen. Warte schon. Ah. Well, I guess this is the end of the map. Or not. One more, go forward. Ja, sehr nicht. Der geht noch lang, glaub. Jump down. Jump down heißt, glaub. Down heißt hoch und Gumpe heißt Gumpe. Ja. Wo bist du? Da unten. Ah nein, down heißt ja aber, sorry. I lead. Look at the ladder. Was ist da? I hope you like sand. No. Because deserts don't have water. Fall splash. Ich kapier's nicht. Oh nein. Pull the lever. Ich flieg da kurz auf. Schmied, hast du kapiert, was man muss machen? Ja, schau, ich habe da geöffnet. Oh, what the, ja Ah, du voll. Wichser, Mann. What the hell, man? Boah, zum Glück gehen die nicht weg mit der Zeit. Ich hasse die. Die, die mit der Zeit weggehen. Also die mit Pistons, die immer für zurückgehen. Weißt du, was ich meine? Ja, voll. Okay. Alter, die Map gefällt mir, auch wenn sie ura schwer ist. Also so schwer ist sie ja nicht gar nicht. Yeah, es geschafft. To the desert. Oh Mann, wieso bist du so da? Cheated Kind. Oh, ich probier's doch einfach einmal. Ah, das ist schwierig. So. Wow, das viel Rüstiger. Gell? Jetzt so noch kurz. Ich gehe jetzt probieren wir es mal ohne wieder. Voll. So, ohne Cheaten, ja. Okay, ah, da kommt Wasser aber. Werde mich jetzt nicht täuschen. Ah, Sand, okay, Sand. Nein! Okay, ich cheate das mal nicht, das ist so einfach, mit dem cheat jetzt nicht. Einfach hat er Fresse. Ja, ist es. Was noch können. Also bitte, wenn das schwer ist. Oh, Alter! Das sind nur Fails. Ey, komm, ich cheate wieder. Ah, Fresse. Nein, ich cheate wieder. Aber heine mal, immer kommt einfach nicht. Yeah, geschafft. Wow, da geht's drauf und nicht gross. So. So. Alter Mann, da fliegt sie durch wie noch etwas, Mann. Hey, wo bist du? Ja, wo, was, wie? Wo bist Ich du? bin schon wieder. Oh, Mann. Ich bin schon jetzt beim zweiten Ding fertig. Ich bin schon beim zweiten Ding. To open door, pull lever, wait a few seconds. Es ist auf. What the fuck? Oh, da aber, juhu! Und yeah.